haben gerade eine Inflationsrate von 8%. Das ist aber nur der Warenkorb. Das ist das, was ein Verbraucher im Supermarkt einkauft. Die wahre Inflation ist aber das, was mehr an Geld gedruckt wird. In letzter Zeit wurden mehr als 20% mehr Euros gedruckt. Das bedeutet, wir haben eine reale Inflationsrate von mindestens 20%. Schau dir mal deine BWA an und schau, wie hoch deine Erträge sind in Prozent. Alles unter 20% bedeutet Verlust. Ist dir das klar? Wenn du jetzt einer von den Kfz-Betrieben bist, die sich freuen, dass nach dem Bezahlen von den Mitarbeitern und so weiter ein bisschen was übrig bleibt, machst du in Wahrheit Verlust, weil wir gerade diese Inflation haben.